Mir äus dreiet. Ah, shit. Oh, blöd. Dann habe ich vorher für nichts angekauft. Ja. Dass das Mikro anschaltet. Wow. Hä? Ja, ich weiß nicht. Joseph, dreh dich mal im Real Life. Vielleicht sieht er dich jetzt, wo du das Mikro eingeschaltet hast. So, also, jetzt gibt's für mich noch schnell einen Hit from the Bong. Und wer will für mich das Intro übernehmen, während ich da am Smoken bin? Danke. Mir passt. Ja dann. Joseppli. Ich hoffe, dass das jemand anderes, meine Stimme ist nicht teilt. Ah was? Deine Stimme ist nicht teilt? Ja. Smoker. Du startest nicht, bevor seine Stimme teilt wird. Nein. Er macht doch nichts. Vor was hast denn du Angst? Wieso peinlich? Peinlich, meine Stimme ist so hoch. Wie alt bist du? 12. Eben siehst. Jetzt kommt dann bald der Stimmbruch. Wieso ist dir das peinlich? Wir haben alle mal so tönt wie du, glaub mir. Ich sogar noch schlimmer. Ich kann mir nicht vorstellen. Alter, schau, um dir das mal beschreiben, ich han Musikunterricht in der Schule gehabt, so erste Klasse und so. Ich habe Geige gespielt und Klavier und Flöte. Und ich han Gesangsunterricht gehabt. Und im Gesangsunterricht habe ich jeden einzelnen fucking Ton vom Klavier getroffen. Und das so vom Tiefsten bis zum Höchsten, gell? Ich habe den höchsten Ton vom Klavier mit meiner Stimme getroffen. Also kannst du dir, glaub, vorstellen, das ist keine grosse Anstrengung für mich gsi. Ich han eine verdammt hohe Stimme gehabt, Bro. Du musst dich nicht für das schämen. Wir sind alle mal jung gsi, Alter. Und Wir auch haben da sie doch der Bär, beschissen wo mit da, dem genau der, wo du jetzt hörst, der Bär, der, auch der, lueg, jetzt erzählt er dir mal ein Geschichtli, der Bär, wo seine Stimme dann gar nicht mehr so basslastig tönen lässt. Erzähl ihm, Bro. Ja, bei mir haben sie mich einfach in der Oberstufe 3 Jahre lang mit den Mädels am Singen, weil ich zu hoch am Singen bin. Also eben. Siehste? Und du schämst dich, weil du noch nicht im Stimmbruch bist mit 12. Digga, lass dir Zeit und schäm dich nicht für das, Alter. Weißt, ich han das angefangen zu sagen, so, ja, die Quietschstimmen gehen mir auf den Sack und so, dass kein kleine Kind bei mir reinkommen. Du bist etwas anderes, Alter. Mit dir kann man sich normal unterhalten. Das ist gut, Mann. Du kannst mit uns mithalten, das ist voll easy. Und wir können dich beleidigen und du nimmst es nicht so schwer. Das ist tipptopp. Was will man mehr? Da ist immer mein Herz gebrochen. Das juckt mich ein Scheissdreck, du kleiner Penner. So, und jetzt stell da ein Mikro ein, dass man dich hört. Du bist schon etwa seit 5 Minuten live und wir reden da die ganze Zeit noch. Ja? Das ist das Intro gewesen. Yay. Ja, voll. Sali zusammen und herzlich willkommen da bei Fall Guys. Ha. Es tut mir leid, wir können noch nicht starten, da der Josepli seine Stimme noch nicht teilt. Mama mia, alles so kompliziert da. Ja, das ist so. Du tust so richtig kompliziert da hast du recht. Voll. Was soll ich sagen? Ich sag einfach Hallo, fertig. Du sagst, was dir gerade durch den Kopf geht, du musst dich nicht erzwingen. Alles gut, wir reden einfach ganz Ich hab grad normal. Banane gespielt. Das ist Hört dich gut. nachher während dem Spiel dann genug rumfluchen, wenn du runtergehst. Yes. Für alle Leute, willkommen beim Stream Bananensplit. Das Sehr Einzige, was mir gut, in den Kopf gekommen Dankeschön. ist. Ja, Deine bitte Stimme schon jetzt teilt los. im Fall, hä? Perfekt. Ja, für aktuelle Party. Ja, perfekt, alte Perle. Super. Ich hoffe, es ist keine drinne. Ja, es sind immer 60. Nein, er meint im Stream. Ah, gerade YouTube anmachen. Ich bin auch dran, mein Fingerabdrucksensor erkennt mein Finger nicht. Kenne ich das Problem. Okay, ist keine drin. So, Ziggy ab Spiel das noch nicht so lange, ich bin so der Held in dem. Wir Oh, sind auch genau noch so. scheiße. Hurra! Rennen! Oh, Ah, oh. ihr Cheaters! Ah. Alles unter Kontrolle. Yeah, Checkpoint! Du Säckel, du. Ich bin noch hure weit hinten, Mann. Jetzt Checkpoint. Super. Oh! Ich bin irgendwie Zweiter. Nein. Ups. Voll. Ah, nein, nein, jetzt bin ich Vierter. Yay! Nein! Für eins! Lass mich aufstehen! Ah! Ui! Ich Boah, da schwöre. kommt der ganze Horde von mir. Ich bin drin qualifiziert, Bitches! Ich auch. Geil! Haben wir es alle geschafft? Ja, ich bin Nice. noch kurz rumgetanzt am Telefon. Du Aber Hitler, auf einmal du. ist so Horden ist gekommen, habe ich gefunden. Nein, nein, nein. Nein. Und Mach schau, doch jetzt nicht. failen die Fail Guys. You're falling down. This game is over, not for me, but just for you. Als Nächstes folgt. Alter, ich liebe das Spiel, wirklich, das ist wie Takeshis Castle, Mann. Voll. Ja, die eine Map habe ich einfach nicht drauf, dort, wo der Schleim raufgeht und wir den einen Weg müssen raufrennen. Ah, ja. Ah, jedes Mal. Ja, nur nicht Das springen, geht. einfach raufjumpen. Einfach raufkämpfen, was ich will sagen. Ja, wenn es so einfach wäre, klar. Oh, da fehl ich immer. Ja, was, das kann ich nicht mal. Ich zwischen die Tiere bringen und nicht. Okay. Und wo ist der Schleim? Der Schleim Okay, ist da unter uns. Ah, okay. Okay. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh nein, da ist ein Loch. Nein! Jetzt ehrlich, jetzt wollte ich auf die Violette über und dort hat's auch ein Loch. Ja, Mann. Oh, bist du rausgefallen in dem Fall? Ja. Fuck. Egal. Wo ist da? Wo kann ich die Mein Gott. Hui, hui, hui. So. Oh, da daheim. Nein. Oh, da. Ui. Nice. Komm, ja, ich bin okay. Qualifiziert! Wow! Ja, Smoker ist draussen, hä? Nein. Oh. Locker Smoker. Egal, stress ich euch da beim Zuschauen. Gib euch falsche Infos durch. Dort durch, dort durch. Oh, what the fuck, das kann ich nicht. Ah, okay. Genauso wenig. Ja, ich habe letzten Abend im Fall nur ein paar Mal gemacht. Im Fall. Ja, ich habe immer mal wieder so die gleichen gehabt. So. Und eigentlich auf euch gewartet. Keine Woche zu sein. Ey, nein. Oh, man, der Ring ist am. Nein! Ja, wieso bin ich beim Jaden, was läuft? Oh, verdammt. Da, Green Jay. Nein, verdammt. Sind wir beide im roten Team? Man ist immer im gleichen Team mit den Teammates. Oh, geil, wir sind am Gewinnen. Scheiße. Hat dich der andere gerade aufgebestet. Yes. Ah nein, ich habe ihn nicht bekommen. Ha? Blöd. Wir sind am Verlieren. Ich merke es, ja. Du kannst sie nicht mal zurückklauen. Nein. Heb doch Ja, aber nicht mich, du Mongo! Aber das mit den Teams. Ja was, ich bin zuerst durchgejumpt, Mann! Ich weiß nicht wieso, aber der Computer, er tut immer die Blauen sind immer so sau stark. Dann die Orangen, die Roten und falls die Grünen noch hat. Come on. Ja, aber, Alter, ich bin zuerst durchgejumpt! Fies. Digga! Ich komme schon Gleichstand mit Orange. Nein, komm nicht. Nein. Oh nee. Alter, das ist jetzt hure mies gsi, Mann. Die haben mir immer wieder die Reifen einfach nicht gezählt und sie am anderen gegeben. Nee, ja. Also beenden. So ein Scheiß, egal, nächste Runde. Smoker? Ready. Oh. Lukas Smoker. Komm schon, gib uns die Schaukel. Schaukel gerade da. Ah, okay, das wieder. Easy going. Sind wir ready, Jungs? Halb. Nein, ihr Wichser! Alles Wichser, Bastarden, Nuttensöhn, verdammte. Au. Nein, bin runtergefallen, verdammt. Ah, blöde Bölle. Die zweite gsi, du Arsch. Ah, Checkpoint. Yeah, siebte. 25. Au! Glanzleistung. 34. Qualifiziert! Pau, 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 pau. Uff. Oh, Torhunger. Ja, der ist fies. Ja. Das ist das Einfachste vor allem. Ja, schon, aber es kann eben recht fies sein. Oh, Das Schwierigste ist immer noch das mit der Platte, wo uns einem kaputt gehen. Ja, das, ah, voll. Das hat's ja bei Minecraft auch gegeben, Mann. Ui. Ehehe. Nein! Scheiße. Lass mich durch. Nein. Yeah, cool. Ey. Extra. Nein, nein. Ich bin so weit vorne Ist die gewesen, Tür noch nicht so Mann. offen? Oh, was fick dich. Verarsche. Nein! Ich tut das denn! Ich bin drin. Na, komm, nein, die sieben vor mir sind schon da. Ja, nein, was? Ich bin noch reingekommen, ihr Wichser! Ja, dort vorne steht gerade einer, der aussieht wie du, der immer noch am Laufen ist. Das ist nicht fair gewesen, Mann. Fies. Bin ich einfach blockiert worden von so einem huren Noten Bastard, verdammte. Alter, komm Real Life, komm probier's Real Life, du Wichser. Alter, ich reiss dir deine Scheißgedärme raus und stopf's dir in die Fresse, du Bastard. Alter. Auch nicht. Wir werden mit Früchten beworfen, oder ihr besser gesagt. Oh ja, du glaubst nur er, ich hab's auch nicht geschafft. Ja, Aha. nur ich. Bin noch weiter hinter dir gewesen. Scheiße. So, wo ist er? Da, der Hypes. Oh mein Gott. Voll in die Bananenfresse. Oh yeah. Ja, doch, glaub, den habe ich glaub schon mal gemacht. Doch, ja. Hey. Ey, das ist so unfair. Andere laufen da in der Mitte durch und werden nicht getroffen. Und ich? Ja, eben, in der Mitte ist viel einfacher bei dem. Die Früchte sind oft da gerade rechts oder links, da in der, ausser bei der Schussbahn. Ich schaff das. Dann einfach über die Baumstämme springen. Wow, gerade der zweitletzte. Gehört. Solange das nicht mit den Platte kommt, ist alles gut. Meinst du Platten, die runterfallen mit dem Drehficker da? Irgendwie. Wenn man, nein, weißt du, wenn man drüber läuft, halt. Wenn wir drüber laufen, dann geht sie unter einem kaputt. Ja, dort, wo wir den Weg müssen suchen. Shit, ja. Ich habe jetzt noch gesehen, man kann den Weg, wenn man genug schnell ist, noch mal sehen von den anderen auch. Aber Ich lauf den immer hinter drin. Voll, der verschwindet einfach wieder. Das ist so fies. So, wo habe ich dich? Da. Ey, Oh nö. Mensch. Da oben hat schon einen gehabt. Ich will rauf. Ah, fies. Wir sind gelb, okay. Da kann man sich nicht drauf verziehen. Boah, diesmal ist blau voll am Abrusen. Mir auch. Ja, Orange los, glaubst nur ab wegen dir grad. Ich schwöre, Alter. Ich bin der Beste, hallo? Ja, Alter. Alter, Rot ist voll am Abgehen, Mann. Voll. Das ist voll denen ihres Game, Alter. Ja, ist ja das erste Mal, wo ich sehe, dass Rot voll abgeht. Weil sonst sind sie immer die Schwächsten. Alter, was machst du da? Ich warte, bis da so ein Reifen kommt. Oh, nö. Aber da ist jetzt auch der Blaue zuerst durchgesprungen und nicht der Rote. Ja, wegen mir haben wir jetzt gewonnen. Was würde die noch ohne mich machen? Ja, voll. 12 qualifiziert, so. So, jetzt Finale. Nimm ich mal schön an. Bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Ach, nein, nein, Ja, das ist der, nein. den ich gemeint habe, voll. Ah, das da. Ah, so. Da gehen auch die Bodenplatten runter. Hä? Ja, einzeln. Ohne Mit der Scheiß. Zeit. Ja. Bis am Schluss bleiben nur noch zwei, bis es runtergeht. Okay. Also nie auf dem bleiben, wo du sehen könntest, dass der alleine Ich will da könnte drauf. bleiben. Ich will da drauf. Ich will da drauf. Oder auch Und nicht. wenn es so rüttelt, muss man Nein, weg. Okay. Ja, einer hat's halt. Okay, einer ist einfach Nein, runtergefallen. Eben so wie der gerade, wo rüttelt. So wie ich. Oh, Und der oh andere mein Gott, wie knapp. Eben, weil dort hat's nur noch die zwei. Ui, da auch. Das heisst, entweder die zwei oder die anderen zwei. Ah, fies. Ah, nö, die Ah. anderen zwei sind's nicht. Da bist du richtig gesprungen. Mein Gott, die ganzen Leute da. Jetzt sind noch fünf. Okay, Dabe. Nein, nicht ich. Bleibt ja schon doch nur noch ein Teil. Also ja, nein, der andere auch dort. Ja, aber generell bleiben sie doch immer aneinander. Fiese Runde. Oh mein Gott. Boah, durchgespielt. Kein Zeit runtergehen. Oh mein Gott. Wir haben zittern. Oh. Nein! Noch zwei Du sind scheiß Hotdog. Nein, wir sind beide runtergefallen. Nein, er hat gewonnen. Unfair. Unverdient. Fies. So unverdient, wir sind beide gleichzeitig runtergefallen. Ja, aber du schneller. Ja. Obwohl er fetter ist. Macht keinen Sinn, das Spiel. Ja, er ist halt gerade in die Luft am Aufjumpen gewesen. Das heisst, er fliegt auch in die Luft rauf, wenn es ihn haut. Und bei dir geht's halt nach oben. Jo. Hätte mal Face ID kennt mich. Ah doch. Aha, ich muss da noch Dings drücken. Ha. Also was, den Fingerabdruck erkennt die nicht, Face erkennt die nicht, das heisst, du muss mal zum siehst Spiegel, gerade ich glaube, ich voll schräg verwandle aus mich und in hast einen richtig krüppelige Finger. Ah, okay. Ja, Finger schon weg von GTA. Ich habe so geschwitzt an der Hand. Sind schrumpelig geworden. Ja. Bitte sind das kluge Leute. No, Ah, das ist eben der, den ich auch wieder. Yeah. Nein, nein, nein. Bleib stehen. Du Nuttensohn, warum? Dran. Hey, Leute, bitte. Ah, shit. Nee. Weißt du, die Blaue muss aber kommen. Come on, Blue. Yes. Nein. Blue, Oh. dobbedi, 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 dobbedi. Nein. Yes. Oh, noch ein Checkpoint. So, ich bin vom Ziel. Geil, geh rein. Gönn dir. Nein, ich muss die Leute aufhalten. Ach so. Ja, ey, hallo. Box mit dem, beide Box-Outfits. Fuck, man, Violet, Nein. Mann. Ah, Bleib, lauf. zack, zack. Uff, du Bastard! Ah. Nein, du bist ein Wolf, hast keine Krallen, kannst dich nicht festheben. Nee. Scheinbar nicht. Mann. Boah, Leute, ihr sind doch alle so dämlich, Mann. Nee, nein. Das Land wieso ist scheiß doch raufgekommen, du elender Hurensohn, du verfickter Bastard! Du Nottenkind! Kommt doch ein bisschen weiter da hinten, sonst klappt das scheiß Teil nicht. Ich warte nur auf euch. Das sind alles nur Trottel, die da oben sind. Nein. Hey, ja, ich komm nicht über, weil die Huren Mongos da die ganze Zeit nur auf der falschen Seite sind. Immer rutsche ich runter wegen diesen Huren Kotzfressen. Fickt euch alle, Mann. Ja, klar, Mann! Okay, ich muss ins Ziel. Ja. Oh nein. Oh shit, was muss man da jetzt machen? Man sieht so Symbol auf dem Boden und dann wird auf dem Bildschirm 1 angezeigt. Und dann muss man da drauf. Okay. Also Banane oder Kirsche, haben das wird gezeigt, wahrscheinlich. Cool, Banane. Bin ich schon. Okay, shit, was hat's jetzt alles? Die zwei. Shit, shit, shit. Ruhig bleiben, ruhig bleiben. Busa. Ah. Banane, Kirsche, Kirsche, Beere, Apfel, Melone. Okay. Kirsche, Fuck, wo sind ist Kirsche gewesen? Ich weiß nicht. Da? Nein, da? Ich vertraue denen. Oh mein Gott, danke. Fuck. Die sind alle da im Kreis gedreht. Ich hab nicht gewusst, fuck, wo jetzt, wo. Ich habe dem Mehrteil vertraut und ich habe es nicht bereut. Fliege. Okay, was kommt jetzt? Ui. Oh, jetzt schon. Mit 18 Leuten Finale. Ja, gönn dir. Aber Oh, ich bin noch nie, keine ich habe das noch nie gemacht. Nur keine holen, fertig. Ja. Ach, so einfach ist es, super. Ja, geradeaus rennen. Ja, ich glaube, es ist nicht die beste Lösung. Doch, ist der schnellste Weg. Yes. Einfach Wo haben wir denn? Verdammt. durch die Mitte. Ah, da. Zack, Ja, da dass so es nicht entlang, automatisch zack, so viel tut mit der Kamera. Zack. Ah! Bäh. Das ist Plan gewesen, das ist Teil vom Plan. Weil jetzt kann ich da so durchrennen. Wow! Oder gar Ja. nicht. Doch, das muss so. Nein, die sind so weit vorne. Yep. Ah, ja. Man sieht. Ja. Ja, man sieht, du hast es Und, nicht geschafft. Man kann ja nicht immer alles haben. Ah, der. Wie heißt der wieder? Da, die kleine Kükenente da. Togepi. Nein. Das, also eine schwarze Ente mit der Aber du, Schale. aber Togepi. Nein, kein Pokémon. Aber Togepi sieht auch so aus. Ja, im Black-Modus vielleicht voll, ja. Togepi. Okay, so. Jetzt gewinnen wir alle drei zusammen. Alle drei holen sich Krone. Fick dich, mach dich nicht über mich lustig. So, lad schneller, sind 60 da. Ja, Verbindungsfehler. Zäh. Du, Ja, wow. Juri Hui. Kann ich mich nochmal einladen? Please. Gracias. I'm here. I'm not. Ich bin über die alte Einladung reingegangen. Oh, so ein Cheater. Aha, ist die noch gegangen. So ein kleiner Cheater. So, wer ist nicht bereit? Voll, warte einen Moment, fort. Eben, same, Bro. Das war eine gute Idee mit dem Fragen. Yes. So, ein bisschen brighter für die nachher. Mit dem X-Wackelkontakt oder Gott halt auch eigentlich automatisch weg. Hallo. Was dann? Große. Hart. The fuck? Bereit, nicht bereit. Bereit, nicht bereit. So. Bereit? Die ganze Zeit Wackelkontakt, hä? Ah, nur im Spiel. Und bright. Bist du auch bereit? Ich bin noch nicht bereit, Alter. Ich bin noch nicht bereit. Ja, warte, vor 3 Stunden mal ein Bier gehabt, jetzt nochmal eins. Hey. Ich gehe kurz aus der Gruppe. Stunden, ja, noch länger her, Aha, okay. wo wir GTA angefangen haben. Also. Eben, bin von Warum Post kann ich jetzt nicht mehr rein? Eine Einladung again, bitte. Hast du nicht nur die zweite bekommen? Doch, aber ich kann dort auch nicht rein. Okay, dann Ein Beitritt zu dieser Spielersitzung ist jetzt nicht möglich. Dann, da ist er. Baut. Warum geht das nicht? Wegen Spiel ist kaputt. Pip. Wer Das fragt, hast Spiel du kaputt gemacht. Ich bin zu gut. Auch Swisscom-Verbindung im Moment. Ja. Was ist mit Swisscom? Läuft. Immer am Böken. Immer am Böken. Der kann nicht zum Start, Startspiel neu. Ich habe dir mal noch eine Einladung geschickt. Hat der die ganze Zeit X spammt die ganze Zeit. Aber nur im Spiel, sonst nicht. Okay. Wäre einfach zu gut gesehen. Oh, Schmoker, du Ananas, du. Ja, aber ich habe nur den Unterteil, das nervt. Ist der Oberteil noch freischalten? Ich hätte schon mal so gesehen, ich habe schon mal nicht rein können. Aber bei allen. So, Start. Look again. Warum geht das nicht? Kann ich selber starten? Ich habe eine Selber Kaktusfrucht gefunden. Kananas. Ah, Kakatas, ich weiß noch nicht, wie ich sie nenne. Kakatas. Das tönt nach einer Tasse voll Scheiße. Hey, was geht? Oder die Anakotus. Anakotus. Nie wachsen. Anaktus. Voll, oder? Ja. Die Anaktus. Oder Ananaktus. Nein, das tönt irgendwie nicht gut. Ich drücke einfach bereit. Voll. Ah, jetzt habe ich das auch mit dem, dass es gespammt hat. Schräg. Wie gespammt. Ja, das, was er vorher gehabt hat. So, als ich X gedrückt habe, hat es einfach wieder weggemacht. Aber ladet es bei euch jetzt, oder? Jo. Nur ein Spieler? Yes. Nicht, dass uns jetzt irgendwie noch in verschiedene Lobbys setzt. Oh, so geht's. Überwinde die Hindernisse. Hey! Oh, nicht, ey. Ich kann Also. allein nur ehrlich die Propeller. Das ist einfach, das ist cool. Ja, Ich voll, fliege das einfach ist immer über gechillt. die Mauer. Und da Alter, der letzte. the fuck? Ich bin wieder im Menü. Oh. Okay, ich starte auch neu. Ja Leute, in dem Fall danke fürs Zuschauen, so ganz schnell. Freut mich jetzt natürlich. Voll lässig, hey. Oh mein Gott. Alter. Alles war Oder meinem Intro. wart, ich mach da mal erst Menü, Gruppe verlassen. So. Und dann in der Runde und dann wieder abbrachen. Nö. Jetzt hat's mich rausgekickt. Ich hab grad den super Sprung da endlich mal angekriegt. Ich hab mich in Party geladen. Ich hoffe, die kommt nicht rein. Die hat gefragt, ob wir wollen spielen, aber ich habe nicht geantwortet. Ich habe es nicht mal gelesen. Aber ich habe es gesehen. Okay, alles klar. Und die ist so traurig, weil ihr Nagel abgefallen ist. Also, ja, du, Sachen gibt's. Ich meine, das ist schlimm. Was macht man ohne einen Nagel? Ja, keine Ahnung, neue wachsen lassen. Nein, ich hab gemachte Also wie ist es bei Nägel. euch jetzt? Sind ihr jetzt noch im Spiel, oder? Ja, ich schon. Ja. Ah, okay. Nein, es hat uns ins Hauptmenü zurückgekickt. Aha, Ich ja, mich easy, nicht. easy. Ich bin noch drin. Dann komm du aus dem Spiel raus und dann machen wir da wieder eine allgemeine Einladung. Yes, Sir. Sehr gut, guter Soldat. Oder vielleicht gerade komplett neu einlobby, damit es wieder läuft. Okay, ja. Ich tue schnell das Spiel zu und wieder aufmachen. Easy, easy. Ich habe bei mir jetzt noch nicht abgebrochen, so, aber ich hoffe mal, dass es vielleicht so klappt, dass ich den Stream nicht gleich muss beenden. Nee. Aber ehrlich ist Strupp, dass ich von dir immer noch keine Nachricht bekommen habe seit Ich vorher. schwöre. Gar nichts, sogar die von gestern da, wie du gesagt hast, nix. Strange. Oh mein Gott. Ich check das auch nicht. Ja, du hast sicher Benachrichtigungen von mir blockiert. Nö, ich hab dich mal blockiert gehabt, aber das ist lang her, das ist, glaube ich, noch vor über 2 Jahren oder so gewesen. Auch schon Damals. wegen dem ersten Modern Warfare da. Ah, damals. Das ist der COD, wo man gezockt hat. Da. Ja, du. Das sind noch Zeiten gewesen, hä? Jo. So, Hauptmenü. Oh, kauptiges Menü. Oh. Kann jemand mitmachen? Aber ich glaube nicht, dass sie Party kommt. Sie ist von Luxemburg. Aha, geht die kein Deutsch? Doch, Hochdeutsch. Aha, ja, dann soll sie Party kommen. Okay, ich lade die. Dann kann man sie auch einfacher einladen, weißt du. Ah nein, sonst könntest du sie ja eh du einladen von Lisi. Ja. Also soll ich sie in Party laden oder nicht? Ja, mach nur. Alles Alles ich frag gut. sie. Komm her. Sagst du, wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch dem City dusen, yo Motherfucker. Sag ihr das nicht so. Okay. Ah, Ja, jetzt wie nicht denn? in Raum Sonst hat sie einladen. Angst. Ja, lass das mit dem Motherfucker weg. Sonst denkt sie, wir sind so voll die harten Ghetto Boys. Das sind wir ja gar nicht, wir sind voll lieb. Ja, er nicht, aber ich schon. Ja, Ja, schau da, ein du. kleiner Boxsack, ein kleiner Kaktus, Nanas und ein Alienwolf. Sieht doch alles so ganz lieb aus. Wir sind lieb. Wir tun nichts. Ja, du, ja. Oh, da ist ja noch wie Gamer Erika. Sali Erika. Ja, voll. Alles in der Party. Nein, einfach da drinnen. Warum sehe ich sie nicht? Ah, jetzt. Okay, ich lade sie nur in Party. Right. Alter, Aber ich am meisten. Ich bin einfach Schrank. bei mir ist es wieder so am Umspacken. Ich wette, ich werde nachher wieder rausgerührt, Mann. Ah, Mann. Scheiß Internet. Ich schwöre, Alter. Okay. Gut, Leute, dann es gibt gerade nochmal einen Stream. Bis gerade. Peace! Warum ist